Lassen Sie uns über das Thema Frauenrechte im Islam diskutieren. Nach dem Oxford-Wörterbuch sind die Rechte von Frauen rechtliche, wirtschaftliche und soziale Rechte, die denen von Männern entsprechen. Bevor wir uns mit den Rechten der Frauen im Islam befassen, müssen wir die modernen kategorischen Aussagen darüber, wie ein Leben von den Frauen geführt werden sollte, beiseite legen. Sie müssen ihren Intellekt überprüfen, bevor sie glauben, was andere sagen. Weil unser Geist oft in die Irre gehen kann. Es gab eine Zeit, in der große Gelehrte dieser Zeit dachten, das Licht des Mondes sei sein eigenes Licht. Aber jetzt wissen wir, dass das Licht des Mondes das von der Sonne reflektierte Licht ist. Ebenso, wenn Sie Ihre Schlussfolgerung daraus ziehen, wie die Medien hauptsächlich das Frauenrecht im Islam darstellen. Es besteht die Möglichkeit, dass Sie das Gefühl haben, dass das Recht der Frauen im Islam unterworfen ist. Heute sind 20 bis 25% der Weltbevölkerung Muslime. Einige muslimische Gesellschaften stehen den Lehren des Islam nahe. Während einige muslimische Gesellschaften weit von den Lehren des Islam entfernt sind. Also, wenn eine Person die Rechte der Frauen im Islam beurteilen will. Sie sollten es nicht beurteilen, indem sie sich ansehen, was Muslime tun oder was die muslimische Gesellschaft tut. Sie sollten es anhand der authentischen Quellen des Islam beurteilen. Die authentischen Quellen des Islam sind der Koran und der authentische Hadith. Der Koran ist die letzte Offenbarung Gottes. Der authentische Hadith ist die Lehre des letzten Botschafters des Islam, des Propheten Muhammad. Nun werden wir das Frauenrecht im Islam anhand der oben genannten authentischen Quellen untersuchen. Ich habe das Thema Frauenrechte im Islam grob in 6 Kategorien unterteilt. 1. Die geistigen Rechte der Frauen im Islam. 2. Die wirtschaftlichen Rechte von Frauen im Islam. 3. Die sozialen Rechte von Frauen im Islam. 4. Die Bildungsrechte von Frauen im Islam. 5. Die gesetzlichen Rechte von Frauen im Islam und 6. Die politischen Rechte von Frauen im Islam. Es gibt verschiedene Verse im Koran und in den authentischen Hadithen, um diese Kategorien im Detail zu erklären. Aber um es verständlich zu machen, werde ich versuchen, jede Kategorie mit nur einem oder mehreren Versen zu erklären. Zuerst werden wir uns mit den geistigen Rechten der Frauen im Islam befassen. Das Paradies ist nur für Männer gedacht. Dies ist ein weit verbreitetes Missverständnis unter den Nichtmuslimen über den Islam. Dieses Missverständnis kann durch die Verse des Korans leicht geklärt werden. Sure Nisa Kapitel Nummer 4 Vers Nummer 124 sagt: Wenn ein Mann oder eine Frau Glauben hat und gute Taten tut. Sie werden mit Sicherheit in den Himmel kommen und ihnen wird keine Ungerechtigkeit angetan werden. Durch das Lesen des obigen Verses erfahren wir, dass die spirituellen Pflichten von Männern und Frauen im Islam gleich sind. Als Frau hat sie das Recht, ins Paradies zu gelangen, indem sie an Allah glaubt und gute Taten tut. Lassen Sie uns nun die wirtschaftlichen Rechte der Frauen im Islam untersuchen. Im Islam ist eine Frau finanziell abgesichert. Vor ihrer Hochzeit liegt es in der Verantwortung des Vaters und ihres Bruders, sich um sie zu kümmern.
Nach ihrer Heirat liegt es in der Verantwortung ihres Mannes und ihres Sohnes, sich um sie zu kümmern. In Sure Nisa Kapitel 4, Vers 34 wird es erwähnt. Männer sind die Betreuer von Frauen und es liegt in ihrer Verantwortung, sie finanziell zu unterstützen. Weiter Sure Nisa Kapitel Nummer 4 Vers Nummer 4. Sagt, geben Sie den Frauen, die sie heiraten werden, eine Mitgift als Geschenk. Während der Ehe erhält die Braut vom Bräutigam ein Geschenk in Form von Geld oder Besitz. Der Name dieses vom Bräutigam gegebenen Geschenks heißt Ma. Außerdem darf im Islam eine Frau erben. Seine Details werden in Sure Nisa Kapitel 4 Vers 11 und 12 erwähnt. Und Frauen müssen ihren Anteil am ererbten Vermögen oder das Geld, das sie verdienen, nicht für die Familie ausgeben. Weil es in der Verantwortung der Männer liegt, sich finanziell um sie zu kümmern. Daher sind die Frauen im Islam finanziell abgesichert. Es gibt auch bestimmte Regeln, die eine Frau befolgen sollte, wenn sie durch Arbeit Geld verdienen möchte. Das ist aber ein anderes Thema. Als Frau ist es ihr Recht, vom Mann finanziell unterstützt zu werden. Lassen Sie uns nun die sozialen Rechte der Frauen im Islam untersuchen. Ich habe die sozialen Rechte von Frauen im Islam weiter in 4 Unterkategorien unterteilt. 1. Die Rechte der Tochter im Islam. 2. Die Rechte der Frau im Islam. 3. Die Rechte der Mutter im Islam und 4. Die Rechte der Schwester im Islam. Zuerst werden wir die Rechte der Tochter im Islam untersuchen. In Kapitel 16 der Sure Nahl, Vers 58 und 59 heißt es: Diejenigen, die denken, dass die Geburt eines weiblichen Kindes eine Schande ist, oder diejenigen, die denken, sie zu töten, ihr Urteil ist böse. In Sunan Fibnmaya Hadith Nummer 3670 gibt es einen authentischen Hadith. Dort sagte der Prophet Muhammad: Jeder Mann, der 2 Töchter mit Liebe und Zuneigung großzieht, wird das Paradies betreten. Als Tochter hat sie das Recht, von ihren Eltern mit großer Sorgfalt und Zuneigung erzogen zu werden. Jetzt werden wir uns mit den Rechten der Frau im Islam befassen. Sure Nisa Kapitel Nummer 4 Vers Nummer 21 sagt: Die Ehe ist ein heiliger Vertrag zwischen dem Ehemann und der Ehefrau. Und gemäß Sure Nisa Kapitel Nummer 4 Vers Nummer 19. Die Erlaubnis der Braut ist für die Ehe obligatorisch. Darüber hinaus heißt es in Sure Nisa, Kapitel 4, Vers 19. Behandle deine Frau mit Freundlichkeit, auch wenn du sie nicht magst. Als Ehefrau hat sie das Recht, von ihrem Ehemann als gleichberechtigter Lebenspartner behandelt zu werden. Lassen Sie uns nun die Rechte der Mutter im Islam untersuchen. In Sure Isra, Kapitel 17, Vers 23 heißt es: Sag deinen Eltern nicht einmal, uff. In Sure An'am, Kapitel 6, Vers 151, heißt es weiter: Sei nett zu deinen Eltern. Es gibt einen authentischen Hadith im Hadith Nummer 3106 des Buches Dschihad.
Dort hat der Prophet Muhammad gesagt: Das Paradies liegt unter den Füßen deiner Mutter. Als Mutter hat sie das Recht, von ihren Kindern mit mehr Liebe und Mitgefühl behandelt zu werden. Lassen Sie uns nun die Rechte einer Schwester im Islam untersuchen. Sure Tawba Kapitel Nummer 9 Vers Nummer 71 sagt: Die gläubigen Männer und Frauen unterstützen sich gegenseitig. Sie sollten sich gegenseitig ermutigen, gute Taten zu tun, Zakat zu bezahlen, zu fasten und Allah und seinem Boten zu gehorchen. Und sie sollten sich auch gegenseitig ermutigen, das Böse zu verbieten. Das heißt, auch wenn die gläubigen Männer und Frauen nicht miteinander verwandt sind, sollten sie sich wie ein Bruder und eine Schwester sozial unterstützen. Als Schwester hat sie das Recht, von ihrem Bruder sozial unterstützt zu werden. Lassen Sie uns nun die Bildungsrechte von Frauen im Islam diskutieren. Die erste Führung, die Allah der ganzen Menschheit im Koran offenbarte, war nicht Salah oder Nächstenliebe oder Fasten. Aber es ging um Iqra. Iqra bedeutet lesen, verkünden, wiederholen. Der Koran sagt dies in Sure Iqra, Kapitel 96, Vers 1. Die erste Anleitung, die Allah im Koran gab, war Lesen. Es war sowohl für Männer als auch für Frauen gedacht. Weiter sagt ein authentischer Hadith von Ibn Majah Hadith Nummer 224. Jeder muslimische Mann oder jede muslimische Frau ist verpflichtet, eine Ausbildung zu erwerben. Und wenn wir Sahih Bukhari lesen, erfahren wir, dass der Prophet Muhammad besondere Zeit darauf verwendet hat, nur die Frauen zu erziehen. Er schickte auch Sahaba, um die Frauen besonders zu erziehen. Aus diesem Grund gibt es auch in den Tagen der Unwissenheit einige Beispiele für große Frauen, die Gelehrte waren. Das beste Beispiel ist Aisha bint Abi Bakr. Sie hat mehr als 88 verschiedene Gelehrte unterrichtet und mehr als 2210 Hadithe werden auf ihre Autorität hin erzählt. Ein anderes Beispiel ist Salma, die als die intellektuellste und gelehrteste Frau angesehen wurde. Ein anderes Beispiel ist Fatima Beqais, die als eine sehr sachkundige Frau angesehen wurde. Ein anderes Beispiel ist Safia, die als die intellektuellste Frau angesehen wurde. Ein anderes Beispiel ist Sulaim, der als Autorität und als intelligente Frau angesehen wurde. Ein anderes Beispiel ist Saida Nafisa, die viele Gelehrte unterrichtete, darunter Imam Shafi. Ein anderes Beispiel ist Aisha bint ibn Abi Bakr, der viele Gelehrte unterrichtete, darunter Imam Malik. Zu dieser Zeit wurden die Menschen selten ausgebildet. Doch im Islam sahen wir einige Beispiele von Frauen, die große Gelehrte waren. Als Frau hat sie das Recht, von ihren Eltern, Brüdern oder Erziehungsberechtigten unterrichtet zu werden. Lassen Sie uns nun die gesetzlichen Rechte der Frauen im Islam diskutieren. Im Islam sind Männer und Frauen legal gleich. Nach dem als Qisas bekannten Gesetz der Gleichheit, das in Sure Bakere, Kapitel 2, Vers 178 und 179 erwähnt wird, heißt es: Die Bestrafung ist für beide für das gleiche Verbrechen gleich.
Wenn zum Beispiel ein Mann eine Frau tötet, wird dieser Mann zum Tode verurteilt, und wenn eine Frau einen Mann tötet, wird diese Frau zum Tode verurteilt. Weiter. Sure Maida Kapitel Nummer 5 Vers Nummer 38 Tage. Wenn sich ein Dieb als schuldig erwiesen hat, sei es ein Mann oder eine Frau, sollte ihm die Hand abgeschnitten werden. Weiter heißt es in Sura Nur, Kapitel 24, Vers 2. Wenn sich ein Fornicator als schuldig erwiesen hat, egal ob es sich um einen Mann oder eine Frau handelt, sollten sie 100 Peitschen als Strafe erhalten. Ferner zeigt Sura Bakere Kapitel Nummer 2 Vers Nummer 282 an. Frauen haben das Recht, Zeugin zu sein. Weiter heißt es in Sura Nur, Kapitel 24, Vers 4. Wenn jemand einen Vorwurf gegen die Keuschheit und Bescheidenheit einer Frau erhebt und nicht 4 Zeugen mitbringt, geben sie ihm 80 Peitschen als Strafe. So schützt der Islam die Würde einer Frau legal. Als Frau hat sie das Recht, würdevoll zu sein und vom Gesetz gleich behandelt zu werden. Lassen Sie uns nun die politischen Rechte der Frauen im Islam diskutieren. Um die politische Autorität von Frauen im Islam zu erklären, werde ich einen Vorfall erzählen, der während des Regimes von Umar passiert ist, dem zweiten Kalifat des Islam. Es wird in Musannaf Abdalrazak 10.420 erwähnt. Während einer Diskussion über die Ma in der Masjid. Umar bat die Frauen, von den Männern nicht Ma, in sehr hoher Menge zur Heirat zu verlangen. Zu dieser Zeit widersprach eine Dame aus der letzten Reihe der Masjid dem. Und sie bezog sich auf Sure Nisa Kapitel Nummer 4 Vers Nummer 20. Und sie fragte, wenn Allah Ma keine Obergrenze gesetzt hat, warum sollte Umar sie bitten, eine Obergrenze zu setzen? Als Umar, das zweite Kalifat des Islam, dies hörte, stimmte er zu, was er für falsch hielt, und zog seine Aussage sofort zurück. Aus dem obigen Beispiel können wir ersehen, dass eine gewöhnliche Frau aus der letzten Reihe der Masjid Einwände gegen den Verstoß gegen die Verfassung erhoben hat und dieser sofort anerkannt wurde. Als Frau ist es ihr Recht, dem Herrscher ihre Meinung zu präsentieren. Bisher haben wir alle Kategorien bezüglich der Frauenrechte im Islam aus authentischen Quellen gesehen. Die obige Diskussion war eine kurze Erklärung zu den Frauenrechten im Islam. Jetzt hätten Sie erkannt, dass Frauen im Islam viele Privilegien haben. Da Männer und Frauen physiologisch, psychisch, biologisch und physisch unterschiedlich sind. Aufgrund dieser Unterschiede hat Allah Pflichten für sie festgelegt. Einige Aufgaben sind identisch, andere nicht identisch. In einigen Aufgaben haben Männer mehr Vorteile, in anderen haben Frauen mehr Vorteile. Daher gibt Allah Männern und Frauen die gleichen und unterschiedliche Pflichten, abhängig von ihrer Ähnlichkeit und ihren Unterschieden. Damit sie in Harmonie und Frieden zusammenleben können. Dies ist der Grund, wenn Sie die Rechte der Frauen im Islam anhand des Korans und des authentischen Hadith analysieren.
Sie werden logischerweise zustimmen, dass die Frauen im Islam geschützt und nicht unterworfen sind. Möge Frieden und Barmherzigkeit Allahs auf allen Personen sein, die ich oben erwähnt habe. Alles Lob gilt Allah, der Herr aller Welten ist.